Also, wie gesagt, für die, die nicht wollen gespoilert werden von der Story von dem DLC, die sollten jetzt langsam ans Gehen denken oder einfach Nein, pausieren. Jetzt, wo so viele Leute zuschauen. Ja, nein, ich wollte schon lieber, dass er bleibt, aber ich wollte euch auch nicht spoilern, weil ich kann nicht Ah, er gerne ist so Spoilers. Lieb, er denkt einfach an alle. So ist es. Es ist so schön. Ausser Also- an mich denkt er nie. Mal, mal, ich denke öfters an dich als du Oh glaubst. Nein, das will ich. Anyway, nein, also Anyway. zuerst müssen wir nochmal gegen den Boss kämpfen, also gegen den Wasserganon oder was auch immer. Daxra kennt. Wow. Drahel, Das Game ist so oder so Drahel. nicht. Sie kennt das Spiel. Du kennst es nicht. Wow, also falls du irgendwelche Fragen betreffend der Zelda-Reihe hast, wir sind deine Ansprechpersonen. Weil ich, so wie er und er so wie ich, kennen keinen, was härter feiert als wir. Wie viele Spiele gibt es insgesamt? 24. Es könnte ankommen. Und wir haben sie alle gespielt. Wir haben sie alle gespielt. Nie gespielt, nie gespielt. Okay, du, Rahel, Kein einziges. Wie dürfen wir nach dem Alter fragen, dass wir können berechnen, ab wann du das überhaupt hättest können mitbekommen? Oder welches das du müsstest gespielt haben. Oder mit welchem das zuerst anfangen. FIFA Forever. Oh. Oh, okay. 16. 16. Okay. Oh, mit wie alt spielst du etwa? Ja, mit 12. Wenn Mit 12 12 ist das spielst du. Ideale Alter. Aber 16 geht natürlich auch. Das hat sie höchstens Was hast du Twilight für- Princess oder Skyward Sword könnte mitbekommen. Was hast du für Konsolen, Weil? Ja, aber für Kids von heute sind die alten Spiele nicht mehr ansprechend. Spielt keine Also ich Rolle. habe es mit der Emily gesehen, sie interessiert sich überhaupt nicht für alles andere. Nur für Breath of the Wild und Twilight Princess, weil es gut aussieht. Ich glaube, mit 16 Bit können sie nicht viel anfangen, oder 32 oder 64 Bit. Ja, ehrlich gesagt, Link to the Past ist 16-Bit, aber Sepp, dunk mich, sieht noch aktueller aus, also passender als jetzt Ocarina of Time. Sepp ist Aber nur, weil es visuell wieder so veraltet. viele Retro-Spiele gibt, die so Ganz genau. aussehen und das wieder salonfähig Weil das gemacht wieder gekommen worden ist, oder? Aber Nintendo 64 Grafik wird nie etwas sein, wo wiederkommt. Sie hat ein 3DS, also Fantastisch! ganz einfach, hol dir Ocarina of Time, bitte. Es ist wunderschön, es sieht gut aus, es macht Spaß. Es ist eines der besten Zelda-Games. Überhaupt, und es genau. ist besser überarbeitet, damit man es besser spielen kann. Du musst ein bisschen etwas überlegen, du hast so ein paar Rätsel, du hast eine wunderschöne Geschichte, eine geile Welt und es ist machbar, das Spiel. Definitiv. Wow! Nicht so wie das, was er gerade macht. Ja. Das ist ein Risiko. Nur für Pokémon hat sie es gekauft. Ja, auch Pokémon, da haben wir, hey, wir haben noch die Anfänge von dem Pokémon-Zeugs mitbekommen. Vor 20 Jahren. Jawohl. Wir sind halt eben schon hure ein alte Säck. Pokémon Sonne und Mond nehme ich jetzt mal an. Ja, hey, hol's dir bitte, Rahel. Das musst du machen. Ist Rahel, oder? Ich mach das, das soll ich schon sagen. Ja, Dax Rush rein. Okay, gut. Warst du denn schon besiegt? Nein, eben, jetzt kommt er auf die Stärke. Phase. Er ist so ein Badass. So ein fucking Badass. Warte mal, was hab ich da für eine? Aha, stimmt, ich habe gar nicht Du anders hast gar nicht anders, du bist back in time. Ja, ich vergesse das immer. Und wir haben uns so gefeiert und gefreut und. Gib ihm! Was soll Hab das? ich getroffen. Shit. Was soll der Scheiß? Wow. Alter, was machst Ich versuche, es ins Auge zu treffen. du? Ja, jetzt bist du ein bisschen näher für sein Auge. Hoi, gib ihm! Ah, Mann. Gib ihm! Drei, jawohl, jawohl, nochmal! Ah, Chris. Ah, von wo wir sind, ursprünglich Winterthur. Winterthur, genau. Und jetzt, er wohnt in Bern, ich wohne im Fricktal und wir streamen da gerade direkt aus dem Fricktal. Mach zu. Drei! Ja, aber es nimmt fast kein. Was machst du jetzt? Schiess ihm den Stecker noch Grind. Das bringt mir nichts. Wie haben wir das gemacht gehabt? Wir haben mehr Ausrüstung gehabt. Oh. Wow, es ist gerade kaputt gegangen. Kann man vielleicht auch irgendetwas so machen? Hey, wir sind sogar als geile Siechen bezeichnet worden. Endlich versteht's mal jemand. Alles geile Siechen. Schalalala. Vielleicht mach du mal so einen Steinboden, vielleicht nimmt er dich dann auf und dann kannst du ihn runterklopfen. Oh, Das tschüss. ist klar gewesen. Wie haben wir den besiegt ohne Ausrüstung? Kann man den echt zurückschmeißen? Nein. Ah! Alter, grab ein bisschen weg. Ein bisschen weg, das ist verdammt eng. Und von wo sind ihr? Aus der Schweiz nehme ich an. Wo sind ihr verteilt? Wäre spannend, woher unsere Zuschauer sind. Das ist echt mühsam. Ist mühsam. Ja, ich bin jetzt ein bisschen überfordert, ich weiß nicht, was machen. Warum schaut der Leute so? Dort scheint irgendetwas blau. Was soll der Scheiß? Was ist der da? Wieso scheint der blau? Nein! Schweiz! Schaffhausen! SH-Stadt. Ich dachte, oh, Schweiz! Ah ja, Bro! Mach Ah, nochmal, mach Mann! nochmal. Ich kann nicht Mach's nochmal! Ich kann es nur zweimal machen. Oh nein! Luzern! Härte Krieger! Ich muss ganz ehrlich sein, ich habe irgendwie FIFA noch nie können spielen. Komm Ich jetzt. weiß nicht. Es ist nicht mal böse gemeint, aber ich habe so keinen Bezug dazu. Vielleicht will ich selber einfach weder Fußball schauen noch spielen. Ah, es geht mir genau gleich. Hey, ich bin. Aber viele erzählen eben, dass es wirklich geil ist. Schaffhausen übrigens. Wieso geht das nicht? Ich schwätze nachher weiter, weil der ist gerade. So. Das ist so dumm. Das ist so ein Scheiß. Sorry, gell? Wie sollte ich den mit 10 Pfeilen besiegen können? Was soll ich dann machen? Ich weiß es nicht. Ich habe ja nichts. Warte, bis Obosos Zorn wieder. Ja. Ah, einmal kann ich noch. Nein. Kannst du noch einmal? Ah, Gott, verdammt nochmal. Seit 5 Jahren. Hey, Ja, Rahel, Hockeyspieler sind auch da die härteren Krieger als Fußballer. So wie ich das gehört habe. Komm. Ja! Und jetzt geht er ab und jetzt gib ihm einfach alles, was du hast. Ja, ich Los, los, los! Nein! Das sind 5 Jahre FIFA-Profis. Ja, nicht jeder. Die da die kaputten Zähne im Gesicht haben. Jetzt, du schaffst Ich es. hab kein Schild. Dann nimm ein. Du hast kein Schild. Ich habe kein Schild. Oh fuck. Ein Block vorne dran im richtigen Moment. Ja! Das nützt nichts. Doch! Nein, er bläst nicht zurück. Es kann er nur abwehren. Nein, aber eben, dann musst du halt. Oh mein Jetzt Gott. warte bis wieder. Ah, ich bin gerade so häuslich. Oh! Oh! Oh, eine gute Glück du haben. Das hat nicht mit Glück zu Eben, was ich wollte sagen, die, die die Schnur so verschlagen haben, das sind halt schon nicht so die hübschen Hockeyspieler. Aber du weißt, was ich meine. Habe ich das schon gesagt, dass der Noel und sein FIFA-Homie in dem Fall Profis sind in dem Spiel? Ich weiß, was passiert Das ist so frustrierend im Fall. Ich weiß, vor allem, wenn wir kein Fehler haben. Schau doch mal um, es sind dort Leute Das etwas. sind nichts. Vielleicht doch, da. Was? Das hat etwas blinkt, Mann. Das ist nur da die Umgebung. Oh. Ich kann nichts machen! Das ist so Geh doch dumm! mal dort zu dem huren Licht an. Was soll das Es Licht? hat nichts. Das ist nur der Schrein, Oh. also der Schalter. Wieso bin ich jetzt da? Eben, das ist das, was die Jasmin sagt. Es hat viel im Wasser. Das, was blitzt hat, dort hinten im Ecke. Wo? Echt? Die viel, die nicht getroffen haben. Okay, ich bin gerade überfordert mit Anschauen und Comments lesen und beantworten. Look. Schwimmen im Wasser. Viel Schwimmen im Wasser. Ja, es hat aber Du keine. siehst nicht so, man dort hinten rechts hat blinkt. Wirklich. Also, Rahel. Ah, nicht jeder ist hässlich, der nicht mal alle Zähne hat. Ja, also. Vielleicht ist das Lachen nicht das Schönste, oder? Aber sonst ist. Ich meine, die Menschheit findet eh alles so perfekt und schön und einmal etwas nicht perfekt schön finden, ist super. Was ich auch wollte sagen wegen Schaffhausen, Okay, wir können einfach 2 Minuten warten da. Wir haben bei Langwiese, das ist zwar nicht ganz Schaffhausen, aber ziemlich nah, hat einen Campingplatz und dort bin ich eigentlich meine ganze Kindheit jeden Sommer gewesen. Im Rhein geschwommen, wir sind oft auf dem Munot und haben das Feuerwerk geschaut gehabt und und. So, das wollte ich sagen. Rechts hat sie gesagt. Schwimmen Ja, im ich Wasser seh's, aber- rechts. Irgendwo hinten habe ich eben auch Blitze gesehen. Schau mal rauf, schau mal. Ich muss jetzt da schnell. Ja, langsam bist du routiniert, um die wegdingseln, hä? Ja, noch ein bisschen weiter, vielleicht hat sie das andere rechts gemeint. Mehr Zuschauer, keine Ahnung, die ergeben sich automatisch bei uns. Mal mehr, mal weniger, weißt du? Also du hast zum Teil Streams, da läuft's und Streams, da läuft's Scheisse. gar nicht. Ich glaube einmal, So dumm, was, Mann. was sicher. Oh! Das ist so. Scheiße! Das ist so dumm. Das ist wirklich blöd. Ich kann nichts machen im Wasser. Ah, warte mal. Vielleicht hat es da vorne etwas. Facecam, ich würde sagen, Facecam ist immer etwas Hübsches. Wo die Leute dann eher noch dabei sind. Dort hinten, geradeaus, hast du gesehen, Blitze? Ja, Dort. ich sehe es. Das ist deine Chance. Ein Viel. Nein! Hey, aber ist gut, es hat dich nicht verwünscht. Fuck! Da kannst du nicht rauf, gell? Moll! Das wollte ich jetzt machen seit etwa 10 Minuten. Rosas Zorn ist bereit, Ah, entfesselt ja. zu werden. Aber da ist sicher nichts. Facecam haben wir. Ich habe mal bei Playvetia anfragen, ob sie Tipps haben. Und immer schön nett sein. Aber wir haben eh keine Ahnung. Ich meine, hey, was machen wir denn? Wir machen das seit 2 Monaten. Ja. Knapp. Also Let's Play, streamen sonst eigentlich nicht. Also ich vor allem. Ja, Ah, der hure Filter das nervt ist auch super. mega. Und du, was machst du genau? Ich weiß nicht, ich habe geschaut, ob es da vielleicht noch eine Kiste hat oder so, mit Pfeil drin oder irgendetwas. Ich glaube nicht, gerade zurück, bevor die Application Irgendetwas. zusammen ist. Ja. Nein, wirklich. Jetzt Also, gehst du über und tätschst denen den Arbosas Zone um den Grind herum, dass es nicht mehr schön ist. Und dann hast du gewonnen. Ja, eben. Machen kaputt, gib alles. Warte jetzt schnell. Los, Chris! Ja. Führe den Chris an! Chris! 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 Wo du gehst? Ich habe geschaut, ob es etwas Aha, hat. nein, dort runter. Wir glauben an dich. Alle haben die Daumen gedrückt, die Finger gekreuzt, sogar die Zechen. Jetzt geht's ab. Wo ist er? Alter, das macht mir gerade ein bisschen Schiss. Wo ist der Sack? Hallo, gar ins Wasserfluch. Habe ich das Wasser? Ah, habe ich das Game geschlossen? Ah, jetzt aufladen! Los! Ja! Bin ich jetzt noch gestorben? Wow! Wie spreche ich das aus? Holy! Danke für den Follow! Ist das jetzt gemacht, weil ich es geschafft habe, oder was? Ja, geil. Ja, das ist, wenn man gut gemacht hat. Ja, ich war auch dafür gewesen, dass du es schaffst. Ich hätte es geschafft. Wir sind so stolz auf dich! Jetzt haben wir den grössten Huren Noob ausgesehen, einfach weil mir die Ausrüstung gefällt. Das ist nicht nur, das war eine Zangengeburt gewesen. Jesus Christmas. Oh man. Oh, super. Ah, ich liebe dich. Ah ja, genau, für die, die nicht wollen gespoilert werden storymäßig, jetzt ist ein guter Zeitpunkt, um schnell ein Päuschen machen. Apropos Päuschen, du darfst den da übernehmen. Gehst du ein Päuschen machen? Nein, ich tue da jetzt etwas trinken. Ich habe das Gefühl, ich will die Cutscene verpassen. Ja, eben, Zu wollte der ich gerade Story sagen. Cutscene. Oh, Achtung! Das ist für uns jetzt sehr, sehr wichtig. Oh. Ja, das ist einfach, du tust mich einfach stalken, lieber Vogel mit der. Da, du dort schauen. Was ist das? Das ist eine Handorgel. Handorgel, ja? Wie sagt man dem? Es gibt noch einen speziellen Begriff. Harmonika? Nein. Doch. Schon. Ja, ich glaube schon. Weiß nicht. Das andere ist die Mundharmonika. Die tönt ja ähnlich. Kennst du die Mundharmonika? Oh wow, die Mundharmonika. Ja. Ist das eine Frau mit einem Bart, oder? So ein Scheiß. Okay. Spoilers ab jetzt. Ah. So aufgeregt. Ich mach schon noch ein bisschen, lüften. Rahel fragt, ob das nicht eine Ziehharmonika ist. Eine Ziehharmonika? Keine Ahnung. Doch. Der mit dem Mundharmonika, das ist ein Wortspiel. Jetzt musst du schauen. Ja, ich muss schon schauen. Was ich noch fragen wollte. Wer sind die anderen vier, Das ist so die herzig, auserwählt so worden sind? lieb. Der Goronenheld Daruk. Der Orni-Krieger Revali. Die Königin der Der Rivali Gerudo finde ich so einen Obosa. blöden Sack. Und dann noch der Ritter mit dem heiligen Bannschwert. Link. Oh, mein Senpai. Ja, aber voll. Ja, das Sidon. Das Baby Sidon. Sidon, beeil dich und komm hoch zu mir. Oh? Mifa, ist sie doch nicht noch zu jung, um Wasserfälle hochzuschwimmen? Und sie ist so meine ich? besorgt, so herzig. Das stimmt, aber ich muss bald weg und Ruder steuern. Aha. Na komm, Ah. Komm. Ich nehme dich auf den Rücken, dann kriegst du ein Gefühl dafür. Ah. Los geht's. Let's go! Und ein bisschen hinten runter, an den Netzi! Dann kommt er das ganze Maul voll Wasser. So, Oh, dann wird immer dicker und so, weil der Magen voll mit Wasser hat. Oh no! So. Oh, okay. Hör zu, Sidon. Falls mir etwas Wird die ganze passieren sollte, Epic zerstört. Du bist grusig. dann bist du es, der unser Dorf beschützen muss. Versprichst du mir das? Ah, er ist so herzig und er wird so ein arrogant. Also, Okay, er ist doch Wasserfall. cool. Er ist cool. Willst du es dann vielleicht mal allein Ja. versuchen? Ja, das ist so, wir finden das lustig. Alle auf Tumblr wollen Sex haben mit dem Sidon. Und dass der Link Sex hat mit dem Sidon. Wieso? Weil ihn alle sexy finden. Tumblr ist wüst. Es ist eine bestimmte Sparte von Tumblr. Eine sehr große Sparte, aber Ja, eine super schöne Mifa-Ballade und tschüss, komm, leck mich. Du bist so stark Ja. geworden. Schau da, schau Viel stärker als vorher. da. Oh, weh. Mifas Hör auf. Gebet Ich habe mal einen Lehrling gehabt, der ist so gewesen, der hat es wirklich gemacht. Oh wow, aber der hat Der es ist- ernst gemeint? Ja, wirklich. Das ist etwas ganz Und anderes. der hat gepumpt, weißt du? Ah, nein. Und dann ist er am hinten in der Rüstküche gestanden, so, Ist so er seine, am- hat er so seine, geschaffen ja, so. hat er seine Kochjacke so aufgerädelt, weißt du, damit es da schön eng wird und dann wirklich, hey, Alter, und ich hätte können, ich habe Zwiebeln angeschossen, alles. Ist er ein Italiener gewesen? Ja, nein, ich weiß nicht, ich glaube sogar, ich weiß es auch nicht. Warte, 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 warte. Diese Kraft lädt sich nicht schnell. Ah, okay, es wird Es wird einfach alles schneller geladen. Okay, ja, ist okay. Ist okay. Zum Glück sind wir schon Dings geholt. Von vorher. Das ist wirklich sehr, sehr von Vorteil gewesen. Gell? Das haben wir Und jetzt gut gehen wir zu dem Vogelvogel, hä? Jawohl. Der hohe Vogel. Aber musst zuerst, genau.